schwere Sache, strenge, gute und so weiter. Aber ein Engel ist wie ein Robot. Er kann nur eine Sache machen, nicht mehr. Deswegen, für die paar Missionen, die war Paar auch Engel. Erste Engel, seine Mission ist zu sagen und zu bringen, gesund nach Abraham, weil er hat am Ende von letzter Parasha die Brit Mila gemacht. Er braucht gesund, wie die Engel von Raphael. Er ist wie der Engel von Raphael für die gesund und er hat gesund gebracht nach Abraham, zu Abraham. Zweite Engel ist hier, um zu sagen zu Sarah über die Geburt von Yitzchak. Und der letzte Engel ist der Engel von Gevura, von Stärke, von Strenge über die Zerstörung von Sodom und Amora. So beide kommen und wir lesen die zweite Pasuk von dieser Parasha. Vayisa enav vayar v'nei shlosha anashim nitzavim alav vayar vayarot kikratam petach haoel vayishtachu arza. So sind Abraham hat gesehen, plötzlich 2, 3 Leute und er hat gelaufen nach diesen Leuten, um zu Achnasat Orchim, um zu eingeladen, diese Leute zu Hause. Und danach sie gehen und eine von die Mission von einer ist zu einfach zerstören Sodom und Amora. Und danach kommt ein interessanter Dialog zwischen Abraham und Gott. Abraham sagt, ich weiß, dass Gott, du hast viele Armsamkeit, merciful. Genau, du hast viel Gnade. Ich weiß. So bitte, vielleicht probiert nicht diese Stadt zu zerstören. Probiert, vielleicht und kommt die Dialog. Vielleicht es gibt 50 Sadikim, gute Leute. Vielleicht es gibt 40, vielleicht 30. Und sie kommen bis Ende, dass auch 10 es gibt nicht. Okay. Und Abraham sagt, von wo weiß ich, dass du bist Gnade? Weil das ist die interessante Pasuk, das heute lernen wir darüber. Vayan Avraham vayomar, inena oalti ledaber el Adonai, vanochi afar vaefer. Abraham sagt, weil ich bin Staub und Hasche. Was er meint, warum er sagt das jetzt? Und welche Staube, welche Hasche? Rashi kommt und erklärt, vanochi afar vaefer, כבר ראיתי ראוי להיות עפר על ידי המלכים ואפר על ידי נמרוד, לולא רחמך אשר עמדו לי. Abraham sagt, ich bin sicher, dass du bist Gnade, weil normalerweise die Plan nach der Logik, nach ohne deine Gnade, ich soll schon nicht in dieser Welt sein. Durch erstmal die Geschichte mit Nimrod. Was war kleine Erinnerung? Nimrod, der große König von dieser Zeit, hat gesagt zu Abraham, oder machst du Dienst zu meinem Gott, der Feuer, oder ich schicke dir in der Feuer und gucken wir, wer ist der Strenge. Und Abraham hat gesagt, machst was du willst, aber für mich dein Feuer ist gar nichts. Und er hat gegangen in der Feuer, Abraham, und gar nichts ist passiert. So, Abraham hat gesagt, normalerweise, ich soll schön ich soll schön Hasche sein. Und zweite Geschichte mit dem König. Letzte Parascha war ein Krieg zwischen 4 Königen gegen 5 König in der Ort von Eretz Kanaan und so weiter. Und die 4 Könige haben Erfolg gegen die 5. Und sie haben genommen die Cousin von Abraham, Lot, als Prisoner, als Gefangenen, genau. Und Abraham hat das gehört, dass sein Cousin ist im Gefängnis und er ist gegangen und hat einen Krieg gemacht gegen diese 4 starke Könige. Und er hat gewonnen, der Krieg.
Aber das ist aber auch nicht logisch. Diese so starke vier Könige gegen Abraham und seine Familie und seine Freunde, das ist nicht seriös. So Abraham hat gesagt, ich weiß, normalerweise ich soll Asche sein in die Feuer und ich soll auch Staub sein, weil dieser König macht von mich einfach gar nichts. Und ich bin trotzdem hier, so bitte, mach auch eine kleine Mühe mit diesem Volk, mit Sodom und Gomorra und probiert nicht, dieses Volk zu zerstören. Aber, dass das nicht funktioniert, dieser Dialog, am Ende, nach diesem Dialog, sagt unsere Tora, Vayavo'u Shnei Malachim Sdoma, zwei Engel sind gekommen nach Sodom בערב, und Lot יושב בשער סדום, וירא לוט, ויקום לקראתם, וישתחו אפיים ארצה, und Lot hat willkommen, diese Engel. Das ist auch interessant, kleine Hinweis. Hier, wie viele Engel haben wir? Zwei. Am Anfang, wie viel war? Drei. Wo ist die dritte? So, einfach die erste, dass er hat, am ersten Mal waren drei Engel. Ein für gesund für Abraham, ein für die Nachricht über Israel und ein für Sodom und Gomorra. Genau. So, Sodom und Gomorra ist noch hier. Und dass er soll helfen, gesund bringen zu Abraham, er ist in der Mission von Gute, von Chesed. So, er war auch hier, um nicht gesund bringen zu Abraham, weil er ist schön gesund, sondern um zu helfen Lot, für die Rettung für Lot. Das war dieselbe Engel, weil das war dieselbe Richtung von Mission. Gute, genau, dieselbe Aufgabe. Aber die Engel, die war über Nachricht, er war ein Journalist. Wir brauchen keinen Journalist mehr, deswegen er war schön weg. Okay. Das ist die Geschichte von unserer Parascha. Jetzt kommt der Rebbe und bringt einen interessanten Spruch von unseren Chachamim in der Talmud. Der Talmud sagt, dass wegen der Geschichte von Abraham und seine Satz, dass er hat gesagt, ich bin Staub und Hasche, das ganze jüdische Volk hat eine große Verdienst bekommen in eine bestimmte Hasche und eine bestimmte Staub. Welche Staub, welche Hasche? Die Hasche von der roten Kuh. Sofort erklären wir, was ist die rote Kuh. Und der Staub von der Sota. Sofort erklären wir, wer ist die Sota. So, erstmal die rote Kuh. Was ist die Geschichte von der roten Kuh? Wenn jemand war unrein wegen einem Kontakt mit einer toten, so, er ist unrein und das ist verboten zu gehen in den Tempel oder essen, Truma, essen, heilige Essen, Opfer. Und war viele Sachen, nicht wie heute. Heute, das macht keine Änderung, weil sowieso wir sind alle unrein nach dem Halacha. Aber damals, in der Zeit von der Tempel, war sehr, sehr wichtig. Ich habe gehört, in der Archäologie, sie haben so viele Mikvaot, so viele heilige Bad gefunden in Jerusalem, weil das war die tägliche. Heute, wir machen jetzt Yadayim. Das alle machen wir. Damals, Mikve war nicht etwas, Mystik, Kabbalah, etwas für... Das ist das tägliche Leben. Ich bin rein, ich bin unrein. So, wie machen wir für diesen Mensch, dass er ist unrein, insbesondere von einer töten Unreinheit? Verbrennen wir eine rote Kuh. Diese rote Kuh muss wirklich rote voll sein, ohne Problem. Das ist sehr spezial. Verbrennen wir das? Es war eine Mischung mit Wasser, mit ein paar anderen Zutaten. Und mit dieser Sache einfach springen wir auf den Mensch und dieser Mensch jetzt rein. Das ist die Geschichte von der roten Kuh. Und das kommt sicher mit Hasche. Was verbrennen wir, die rote Kuh? Und der Talmud sagt, dass wir bekommen diese Mitzvah, danke
zu Avraham Avinu. Avraham Avinu hat gesagt, ich bin gar nichts. Normalerweise, ich soll einfach Hasche sein. Wegen diesem Satz, wir haben bekommen die Mitzvah von Para Aduma, von die rote Kuh. Okay, das ist über Hasche. Jetzt über Staub. Welcher Staub? So, es gibt die Konzept von einer Frau Sota. Was ist eine Frau Sota? Das ist eine Frau, das haben wir Zweifel, ob sie ist gegangen mit einem anderen Mann als seinem Mann. Das ist nicht sicher. Wenn es gibt Zeugen oder das ist klar oder es gibt andere Beweise, das ist nicht eine Sota. Das ist eine Isha Noefet. Sie hat Hebruch gemacht. Das ist klar, es gibt Strafe dafür, das ist ein anderes Thema. Sota ist besonders eine Frau in einer Situation, wo es gibt eine Zweifel. Jetzt, was machen wir? Zweifel? Ja, vielleicht nein. So, erstmal, um zu kommen zu dieser Situation, die Frau bekommt Warnung von seinem Mann. Ich wollte nicht zu dir sehen, sprechen allein oder sprechen oder in Kontakt mit diesem Mann. Einmal, zweimal. Wenn sie hat zu viel gemacht, es gibt viele Halachot darüber, aber das ist, sie bekommen den Status von Sota. Und die Frau Sota, das ist verboten, während diesem Zeitraum von dem Status von Sota zu haben Kontakt mit seinem Mann. Was ist? Nicht klar, die Situation. Was machen wir? Gehen wir zusammen, Mann und Frau, nach dem Bet HaMikdash, nach dem Kohanim. Und war eine interessante Zeremonie, dass nehmen wir einen Zettel, wo gibt Gottes Name, löschen wir der Gottes Name, danach bleibt einfach Staub von der Schrift. Genau, Tinte. So diese Staub machen wir auch eine Mischung mit Wasser und ein paar andere Sachen und die Frau soll das trinken. Sie trinkt das und wenn sie ist noch im Leben, das ist ein Zeichen, dass gar nichts ist passiert und das war auch eine Quelle von Segen für Zukunft, mit seinem Mann, mit seinen Kindern und so weiter. Wenn sie etwas schön passiert mit einem anderen Mann, war einfach sofort Tote und war verrückte Sachen mit seinem Bauch und so weiter. Und auch sagt der Talmud, dass auch der andere Mann, dass sie hat die Sünde gemacht, er ist nicht hier, sicher, aber er auch, durch eine Wunder, er bekommt auch dieselbe Strafe, wo er ist. Das ist die Geschichte von die Sota. So, diese Geschichte ist auch durch Staube. Okay, so das ist auch Danke zu Avraham Avinu. Und der Rebbe sagt, warum? Was mit Avraham Avinu und diese Sota oder diese rote Kuh, was Avraham Avinu hat gemacht? Was schlecht er hat gemacht, um zu die Quelle sein für Leute, die unrein sein oder für Frauen, wo es gibt Zweifel. Was ist die Verbindung zwischen der Gute von Avraham Avinu und diese Halachot und diese zwei Konzepte? Und nicht nur das. Wahrscheinlich, nicht nur, dass sehen wir keine Verbindung, sehen wir, dass wahrscheinlich beide sind Gegenteil. Weil steht in der Kabbalah, wir lesen das sehr bald, dass die ganze Thema von, insbesondere die rote Kuh, ist das Thema von Gevura, von Strenge. Nimmst du Rot. Rot ist die Farbe von Strenge, von Gevura. Und sie soll voll sein, einfach rot. Und auch auf Hebräisch sagen wir eine rote Kuh Para. Nicht? Und Para, das ist Par ist eine Kuh, mit He. Und He, die Gematria, die zahlreich, die Numerical Value, ist 5. Und 5 ist der Nummer von der Gevura. Es gibt einfach immer, sagen wir, 5 He-Gevurot. So, und die ganze Thema, dieser Mensch ist unrein und das ist etwas sehr aggressiv wahrscheinlich. Und Avraham Avinu ist genau das Gegenteil. Avraham Avinu ist der Gute, Avraham Avinu ist der Chesed, ist der, so wie das geht zusammen. Lesen wir das in der Text.
חז"ל אומרים, בסחר שאמר אברהם אבינו, ואנוכי עפר ואפר, Chazal, die unsere Weisen sagen, mit der Lohn. Das Abraham Avinu hat gesagt, ich bin Hasche und Staub, Zachu Banav, Lishte Mitzvot. Die Kinder von Abraham, die ganze jüdische Volk, hat bekommen 2 Mitzvot. Der Staub von der Sota und der Hasche von der rote Kuh. ידוע שהקדוש ברוך הוא נותן שכר באופן של מידה כנגד מידה. Wir wissen, dass Hashem, wenn Hashem bringt einen Lohn, das ist nicht ein Zufall. Die Lohn ist immer relativ nach deiner Tat. מכך מובן, deswegen, das ist auch גם בענייננו in unserem Fall, שהקשר שבין שתי מצוות אלו, die Verbindung zwischen die Staub und die Hasche von der Sota und der rote Kuh, לבין דברי אברהם ואנוכי עפר ואפר, אינו רק בדמיון הלשוני, עפר ואפר. Das ist nicht nur eine Spiele hier von Wörtern. Hier es gibt Hasche, hier es gibt Hasche. Hier es gibt Staub, hier es gibt Staub. Die Tora, das ist nicht eine schöne Linguistik-Spiel. Es gibt auch eine Bedeutung drin. אלא משום שמהותן של שתי המצוות אלו בדומה למהות הנהגתו של אברהם באופן של אנוכי עפר ואפר. Sicher, es gibt auch eine Bedeutung in der ganzen, die Bedeutung von diesen 2 Mitzvot und die Identität von der Haltung von Abraham, der hat gesagt, ich bin Hasche und Staub. בענווה, in Bescheidenheit, und שפלות לגמרי, ויש להבין מהו הקשר המהותי ביניהם, was ist die Verbindung zwischen diese 2 Konzepten. לכאורה, wahrscheinlich, להפך, das ist das Gegenteil. מהות פרה אדומה נוגדת לעבודתו של אברהם, wahrscheinlich, zum Beispiel der rote Kuh ist ein Gegenteil von der Dienst von Abraham. Warum? מידתו של אברהם היא מידת החסד, der Gesellschaft, der Charakter. Die Charakter von Abraham ist der Gute. Abraham wir sagen, Abraham ist der Mensch, das liebe Gott. וכידוע, אברהם היה נדיב וממונו. אברהם war sehr gute in Tzedakah, in Spende geben, בגופו, mit seinem Körper, mit seiner Seele, mit seiner Zeit, עד כדי כך שאמרה, מידת החסד, bis, das ist ein interessanter Midrash, dass der Midat HaChesed, der Gute von oben, der spirituelle Gute, ist gekommen nach Gott und hat gesagt, Entschuldigung, Abraham hat genommen meinen Platz. Ich habe gar nichts zu machen in dieser Welt. Ich bin genau. Ich gegangen zu dem Jobcenter, ich brauche etwas anderes. Was soll ich machen? Kol Yamai, Abraham Amad, Shamim Komik, die ganze Zeit von dem Leben von Abraham, hat der Dienst gemacht und ich habe ihn nicht gemacht. Abraham echlif et midat HaChesed. Abraham hat einfach der Chesed genommen, seine Arbeit. לעומת זאת, פרה אדומה היא במידת הגבורה ממש. כנאמר בזוהר, aber rote Kuh ist genau, das ist die Strenge, die Gvura, wie steht in der Zohar, Para, die Kabilat min Smala. Der rote Kuh kommt von der Seite von links. Immer links ist Gvura, Strenge. Und rechts ist, links ist Gevura, Strenge, und rechts ist Chesed, Gute. ובמיוחד לפי המוסבר בכתבי האריזל, שהמושג פרה בתוספת ה' רומז לה' גבורות. Wie der Arizal hat auch gesagt, dass Para mit He am Ende ist die Bedeutung von der He Gevurot, die 5 Wege von Gevurot. Und auch, diese Kuh soll nicht schwarz, sondern rote. Und rote ist die Farbe von גבורה, von strenge, בנוסף לכך, זוהי פרה אדומה, שגם זהו רמז לגבורות, ויותר מכך, הפרה צריכה להיות תמימה בעצמימות, und diese Kuh soll total voll sein von rote,
Wenn es gibt, total, wenn es gibt ein paar Haare, die sind schwarz oder andere, fertig. Das ist die Perfektion, es gibt keine hier Verständnis. Verständnis, ist okay, vielleicht, das ist gut. Gvura, es ist nicht schlecht. Gvura ist, oder ja, oder nein. Okay, so das ist unsere Frage. Gehen wir weiter. Über die Frage steht auch in dem Midrash, dass die paar Details, die waren in dieser roten Kuh, der Midrash sagt, dass alle Details von der roten Kuh war eine Einspielung von einer von der 4 Exil, das jüdische Volk hat erlebt. In Ägypten und Babel und bis heute und so jede Detail ist, so das ist noch einmal eine Zeichen von was? Eine Exil ist nicht schlecht, nicht gut, alles ist gut. Wir haben ein paar Mal gesagt, alles ist gut. Aber das ist eine strenge, das ist Gvura. Gvura ist auch gut, aber das ist Gvura. כל 4 תנאים שבפרה, אדומה, תמימה, אשר אין בה מום, אשר לא עלה עליה עול, מקבילים ל4 גלויות. So der Midrash sagt, dass die 4 Details, dass sie soll rote, die soll voll, keine Mum, keine Defekt. Okay, keine Defekt und auch Asher lo ala alea ol. Sie soll niemals gearbeitet, niemals, dass wir haben eine Gefäß oder eine Maschine auf die, genau. So diese alle, ich weiß nicht genau, warum die rote ist das Teil, aber das können wir im Midrash lernen mehr. Aber diese 4 Teile sind ein Teil von Gevura. אילו מדובר כאן על מי חטאת של הפרה האדומה, לא הייתה קיימת תמיהה זו. Wenn, sagen wir das zum Beispiel, in welche Detail Abraham ist verbunden mit der Mitzvah von der roten Kuh, weil die rote Kuh war nicht nur die Hasche von der roten Kuh, war auch Wasser, Mischung von Wasser. Wenn, sage ich, was ist Abraham Avinu mit der roten Kuh, das ist die Zutaten von Wasser, das mischen wir zusammen mit der Hasche und machen wir etwas gut, um zu helfen, jemand, der unrein war. Das ist okay, weil Wasser ist ein Zeichen von Gute, von Segen, von etwas Positiv. So, aber nein, Abraham ist was? Abraham hat gesagt, ich bin der Hasche, insbesondere dieses Detail, dass kommt von der Verbrennen des Kuh. לא הייתה קיימת תמיהה זו, כי מים שיורדים ממקום גבוה למקום נמוך הם בבחינת חסד. במיוחד מי החטאת שהם מים חיים. Im Besonderen, dass diese Wasser, das war Wasser von Leben, das bringt einfach Leben zu den Menschen, dass sie sind nicht mehr verbunden mit Unreinheit, die kommt von Tod. So, das wäre eine Erklärung. Aber nein, Achadagesh kann hier der Punkt von der Gemara ist, und dafka al Efer Apparat. Das ist insbesondere über der Hasche des Kuh. Asher Efer Apparat Atzma, dass diese Hasche kommt von der Kuh selbst. Okay, bis hier ist der Einführung und der Frage. Jetzt der Rabbi fange an. Es gibt Fragen vielleicht? Oder ist alles klar? Ja, ist klar. Alles klar. Okay. Jetzt der Rebbe fängt an der Erklärung und sagt, es gibt Gute und es gibt Gute. Es gibt 2 Möglichkeiten, wie und warum mache ich etwas gut, die offiziell ist gut. So, in unserem Leben, wir nehmen die Sache insbesondere nach, was sehen wir. Ich sehe jemanden gut, ich sage, er ist gut. Ich bekomme ein Geschenk, das sieht aus etwas gut. Ich bekomme eine Strafe, das sieht aus etwas nicht so gut und so weiter. Aber in Gute selbst, es gibt 2 Kategorien, dass wir sollen aufpassen. Und wir sollen immer sehen, nicht nur der äußerliche Aspekt von was passiert und von was wir machen, sondern wir sollen aufpassen und investieren in der tiefere Punkt
von unserer Tat und von die Sache, die passiert einfach in unserer Umgebung. Weil zum Beispiel in Gute, ich kann etwas Gutes machen, aber mit der Absicht, nicht eine schlechte Absicht, aber einfach natural. Ich habe etwas, ich wollte zeichnen, dass ich bin gut. Ich habe keine schlechte Absicht. Nicht für mich. Genau, ich wollte nur deine gut. Und ich bin sehr gut. Ich hoffe. Aber ich probiere zu dir und ich liebe gut machen. Und ich mache zu dir etwas gut, aber das ist auch eine Vergnügen für dich, ich hoffe. Aber ich mache die Punkt auch ohne zu wissen, aber das ist meine Natur vielleicht, einfach zu zeigen, wie gut ich bin. Und das ist zum Beispiel ein Problem. Weil wir sind nicht, wenn machen wir so, wenn machen wir die gute, aber nicht mit die gute Absicht, mit der reinen Absicht. Danach, meine Tat ist in der Ebene von schlecht. Einfach. Das kann sieht aus wie etwas super gut und ich mache keine Sünde. Hier sprechen wir nicht über Sünde oder nicht Sünde. Sprechen wir ein bisschen tiefere, nicht nur über die Tat, sondern was ist in meiner Tat. Und der Rebbe sagt, das ist der Unterschied. Es gibt die Chesed von Ishmael. Ishmael war auch sehr gut und sehr breit und sehr gute mit den anderen, aber das war nicht mit der reinen Absicht. Deswegen, das war problematisch. Avraham Avinu war auch sehr gut, aber seine Gute ist gekommen von was? Ve'anochi afar va'efer. Ich bin gut, nicht weil ich bin Staube und Asche. Meine Orientation, meine Punkt, Motivation genau, ist nicht mich. Ich bin Staube und Asche. Ich bin Fokus auf dem anderen, auf die Nutzung. Was braucht die andere? Was braucht der Welt? Was braucht meine Umgebung? Und relativ zu das mache ich Sachen. Lesen wir das in der Text, danach können wir ein bisschen mehr in Detail gehen. יש לומר שההסבר לכך הוא, וכן sagen, dass das ist der Erklärung. ידוע שיש שני אופנים במידת החסד. Es gibt zwei Möglichkeiten in der Gute. אופן האחד הוא חסד מצד הגדולה. Die Gute erste Mal ist erst Gute von der Große. Was ist meint von der Große? כפי שאנו רואים אצל מלך גדול או אצל שר ועשיר מופלגים an der dieser Reich או ist ein König, macht gut, nicht unbedingt, weil er ist richtig gut. Er hat so viel, er weiß nicht, was zu machen, so, er macht gute Sachen, aber das ist nicht unbedingt mit der reine und die richtige Absicht. שעקב תחושת הגדולת שיש להם נדיבות בהרחבת ניבה, weil ich habe so viel, so sicher, ich mache etwas damit. Und kann schlimmer sein, ich mache gar nichts damit. Okay, aber auch wenn ich mache etwas, ich soll machen mit der sicheren Energie, mit der sicheren Absicht. ורצון להשפיע רב טוב החסד בכל הבריות כקטן כגדול. שמכך יכול להיווצר למטה חסד בקליפה, חסד זה ישמעאל. Und die Probleme ist, dass mit der Zeit, wenn ich arbeite nicht auf diesen Punkt, am Anfang gar nichts schlimm. Wenn zum Beispiel zu Hause mit meiner Frau, mit meinen Kindern, mit meinen Eltern, mit meinen Nachbarn, ich bin gut. Aber ich bin gut, nicht mit der richtigen Absicht, ich bin gut, auch wenn für mich ist auch gut. Okay, ich habe Chance, dass dass alle anderen profitieren auch. Aber wenn ich mache nicht die richtige Arbeit von drin, der Tag, dass ich komme zu einer Situation, weil die Gute von meiner Familie ist nicht meine direkte Vergnügen, ich habe ein Problem, das zu machen. Weil ich bin nicht gewohnt, das zu machen. Wenn ich bin gewohnt, helfen, nicht mit der richtigen Absicht, was er braucht meine Hilfe, ich mache die richtige Hilfe, aber ich wollte nur zeigen, kommt ein Tag, niemals ist hier, niemals, ich bin allein, ich habe
niemals ist hier dazu sehen. Genau. Ja, dass er macht wegen etwas. Genau. שמכך יכול להיווצר למטה חסד וקליפה. Wenn es gibt nicht die reine, manchmal, wenn du bist glücklich, kann sein kein Problem. Aber normalerweise mit der Zeit kommt immer die Situation, dass kommt die richtige Testprüfung, ob zu gucken, wenn du bist richtige Gute oder du bist Gute, nur wenn was auch für dich gut. genau. חסד ישמעאל, שקיים אצל ישמעאל עקב גבוהות בגסותו, בכדי להראות את עושרו ותפארתו וגדולתו ולהיותו לו ולשם לתפארת. Kann sein, wie Ismael, dass er hat das gemacht, um zu zeigen seine Reichheit oder seine Schönheit und so weiter. So, es kann sein, viele Beispiele. Ich kann helfen, weil das ist meine Vergnügen. Ich liebe zu haben viele Leute, aber das ist meine Vergnügen. Wenn kommt etwas anderes, wo ich liebe das nicht, mache ich gar nichts. So, das ist die Zeichen, das gibt ein Problem. האופן השני של חסד הוא חסד לאברהם. החסד von Abraham ist nicht der Chesed, die ist einfach gut und fertig. זהו חסד הכרוך להפך דווקא בביטול בענווה. Das ist die Chesed mit Arbeit, mit Mühe. Das ist nicht einfach. Abraham ist nicht der Mensch. Er ist gut sowieso, er hat eine gute Liebe, er liebt das zu machen und er ist gut. Das ist nicht Abraham. Abraham ist mehr als das. Abraham ist erstmal, war noch hier Afar Efer. Ich bin gar nichts und ich sehe, wie kein gut ich mache. Und das ist schwer. Und das ist, jetzt kommen wir zu dem Punkt, das ist auch verbunden mit Gevura. Das ist auch eine schwierige Arbeit, das kostet Zeit, das kostet Mühe, das kostet Energie, das kostet Opfer und so weiter. משום שהחשיב עצמו נחות וכולם, משים עצמו כשיריים. Er hat gesagt, ich bin nicht wichtig, der andere ist wichtig, die Mission ist wichtig. משום כך הוא השפיע חסד לכולם. deswegen er hat Gute gegeben zu den anderen. המעלה באופן זה של השפעת חסד איננה רק בכך שבהיותו שפל ובטל. Und die Vorteil von dieser Methode sozusagen ist nicht nur, Entschuldigung, המעלה באופן זה של השפעת החסד איננו רק בכך שבהיותו שפל ובטל. Die Vorteil von dieser Methode ist nicht nur, dass er einfach sieht sich als nicht wichtig, בסוברו שכל האחרים חשובים ממנו, הרי האדם מזולתו מכל אשר לו. הוא מפרנס עצמו מהשרים וממטרות. Das ist nicht nur, was er sagt, okay, ich bin nicht wichtig, du bist wichtig, deswegen du kriegst die Beste. לעומת אדם שחסדו נובע מגדולה, שהמשאיר את העיקר לעצמו ונותן לזולת רק לאשרים. weil wenn meine Gute kommt von meinem Ego, weil ich bin auch wichtig, danach, wenn habe ich nicht zu viel, der Beste bleibt bei mir. Aber das ist nicht nur das, אלא יותר מכך, das ist mehr. כדברי האדמו"ר הזקן בליקוטי התורה, שאפילו מגיע לו רעותה מהגמילות חסד, אין הוא מונע את עצמו מלגמול חסד. Auch wenn Abraham wird vielleicht etwas verloren, ist auch bereit. Wie שאנו מוצאים אצל אברהם. Wie finden wir auch in der Geschichte, am Anfang von der Geschichte, was passiert? Abraham läuft nach 3 Leuten, sie sind Engel, aber er weiß nicht, sie sehen aus wie Leute, um zu Achnasat Orchim, um zu Gastfreundschaft machen, Hospitality. Aber in dieser Zeit, er ist im Gespräch mit Gott. Und er hat verlassen. Er hat einfach gegangen, er ist gegangen, er hat gesagt, Gott, Entschuldigung, ich gehe. Er hat verlassen die sozusagen die Vergnügen, die spirituellen, die geistige Vergnügen mit Gott sein, um zu kümmern mit einfachen Leuten. כפי שאנו מוצאים אצל אברהם, nein, ich bin sehr weit. כפי שאנו אומרים אצל אברהם, שחסדו נבע מהחשיבו את עצמו כעפר ואפר. weil hat gesagt, ich bin Staube und Hasche, שלא זו בלבד שהיה מוכן לסכן את חיי גופו כדי לסייע לזולת,
nicht nur, dass er war bereit, einfach zu, wie erklärt ist in Parashat Lech Lecha, dass er hat einfach eine Gefahr genommen, zu retten Lot. מסופר בפרשת לך לך שזוהי הסיפור המפורש הראשון של עיסוקו של אברהם במידת החסד, שלמען פדיון שבויים zu Erlösung bringen, befreien seine Cousin Lot, ist gegangen nach einer Gefahr. סיכן אברהם hat eine Gefahr genommen, את עצמו, ויצא למלחמה נגד מלכים גיבורים, הוא ist gegangen nach Königen, starke Königen. אף יותר מכך שאברהם מסר לשם כך גם מרוחניותו. hat auch nicht nur gegeben seine Materialität, seine Körper, seine materielle Körper durch diesen Krieg, hat auch seine Spiritualität gegeben. כמסופר בתחילת הפרשה, שכאשר באו שלושה אנשים, אמר אברהם, אבינו לקדוש ברוך הוא להמתין לו עד שירוץ וייכנס את האורחים. Wir haben früher gesagt, dass hat gesagt zu Gott, wartet, ich habe etwas zu tun mit den Gästen. כלומר, למען הכנסת אורחים סבר אברהם שמוצדק להתנתק ממעמד של קבלת השכינה. אברהם hat gesagt, הכנסת אורחים, Hilfe anderer Leute ist eine gute Grund, zu eine Trennung machen mit der Shechina, mit Gott. כפי שמסיקה מכך, הגמרא wie von Geschichte von Abraham lernen wir in der Talmud, גדולה הכנסת אורחים יותר מהקבלת פני השכינה. Größere ist Gastfreundschaft als Bekommen der Shechina. Lernen wir das von Abraham. So, das ist der Anfang von der Erklärung, dass Abraham Avinu, hat seine Gute war nicht, und das ist sehr wichtig zu wissen und zu lernen und zu integrieren, das Gute, weil viele Mal leider, gute Leute sind gute, weil das ist die Natur von diesen guten Leuten. Leute, die sind strenge, weil das ist die Natur von diesen strenge. Und sie sind gut in das. Aber leider, wir machen nicht so viel Mühe, zu analysieren, was ist die Situation. Weil wenn ich bin gut, das ist schwer für mich, strenge zu sein. Wenn ich bin strenge, das ist für mich gut zu sein, auch wenn das ist der Pflicht in dieser Situation. Und Abraham sagt, du musst erstmal sagen und glauben und wissen, ich bin Hasche und Staub. Danach du kannst anfangen der Arbeit und du kannst du kannst und so weiter. Zeu Akesha, und jetzt sehen wir, es gibt eine sehr tiefere und starke Verbindung, insbesondere zwischen Abraham und diese zwei Mitzvot von Sota und der rote Kuh. Was passiert in der rote Kuh? Genau wie Abraham. Es gibt eine unglaubliche, interessante Halacha, dass der Mensch, der kümmert über den ganzen Prozess von machen rein, der Mensch, das braucht, einfach er springt, genau, diese Mischung. Er selbst bekommt den Status von unrein. Das war die Halacha. Und das ist genau, was Abraham sagt uns, und das ist genau, was ist die Geschichte. Das meint nicht, dass immer, wenn ich mache etwas Gutes, ich verlore. Aber ich muss bereit, mindestens meine Ego und meine normale Identität in der Seite und einfach objektiv sein und probieren zu verstehen, was passiert und was soll ich machen wegen der Situation, nicht wegen mich. Und das ist genau der Punkt von der rote Kuh. זהו הקשר בין דברי אברהם ואנוכי עפר ואפר לבין שתי המצוות אפר פרה ועפר סוטה. קיום שתי מצוות אלו כרוך בתחושת החסד הנובעת ואנוכי עפר ואפר. Besonders diese zwei Mitzvot, das ist auch klar, wie der Gut kommt von einem Gefühl von Opfer, von bereit, zu nur helfen und nicht zu kümmern, zu machen meine Ego größere, zu mir erklären, wie gut bin ich. כפי שהיה אצל אברהם, מסירות נפש ורוחניות כדי לעזור ללולות. Das war eine מסירות נפש, hat gegeben seine Seele, sein Leben
sein spirituelles Leben, zu helfen der andere. Shezoi kedeleel Mesirut Nefesh Amitit, weil das ist die richtige Mesirut Nefesh, die richtige Opfer. לגבי פרה אדומה קובעת ההלכה, über פרה אדומה steht in der הלכה, כל העוסקים בפרה מתחילה ועד סוף נטמעים alle Leute, die kümmern mit der roten Kuh am Ende sind unrein. הכהן שתפקידו ומהותו לשרת בבית המקדש בקדושה ובטהרה נדרש לרדת ממדרגתו ואף להיטמא. Der Kohen, das normalerweise der Kohen soll sein rein. Er soll arbeiten in der Tempel. Und trotzdem, er soll seine Ego sagen, yes, ich bin bereit, unrein zu sein. ואז תישלל ממנו האפשרות לעבוד בבית המקדש. kann nicht mehr ein paar Tage, bis kommt zurück. Aber das ist ein Teil von seinem Dienst. Das ist interessant, dass wir sollen einfach bereit sein, zu verloren. Und wenn jemand hat nicht das, hat ein Problem mit der Güte von Abraham Avinu. Zot kede leter Yehudi acher und alles das, zu reinmachen eine andere Güte. ועבור מי על הכהן להתאמן, zu wem eine Kohen macht diese Mühe, nicht für eine andere Kohen, für jemand anderes, der ist heilig. Wenn ich helfe, meine Familie, okay, ist klar, ich helfe einen Nachbar, einen guten Freund. Aber wenn ich helfe einen Unrein, der ist unrein wegen Tod, spirituellische, das meint viel. Das meint jemand, er ist sehr, sehr, sehr weit. Er ist vielleicht deinem Feind. Er ist vielleicht sehr schmutzig. Er hat vielleicht etwas gemacht, sehr schlecht. Er hat das Top-Niveau von Unreinheit. Und das ist die, weil in Tora es gibt viele Beispiele von Unreinheit. Insbesondere Abraham Avinu ist der Beispiel für die Geschichte von der Para Aduma, die ist eine Hilfe von der Mensch, der ist der Niedrige. Weil am Ende der Mensch das macht wichtig, er macht keine, er ist wichtig, er ist nicht wichtig, ich helfe, weil ich habe ein Interesse, er ist mein Freund. Er ist nicht interessant für mich. Kann nicht in meine Kunde sein. Nein, er geht bei jemand anders. Das ist nicht Abraham Avinu. Avur Tamemet. Er kümmert für jemanden, der ist tot. Avi Avot Atuma, der Quelle von Unreinheit. Asher Mashmautu Beruchaniyut, die Bedeutung von dieser Unreinheit, כאשר יהודי קשור לקדוש ברוך הוא, אין אפשרות אצלו למוות ולטומאה, כנאמר, ואתם מדליקים בהשם אלוקיכם חיים כל היום. Dieser Mensch, er ist total nicht mit Gott. Er ist im Gegenteil, er ist sehr, sehr weit. Weil Gott ist der Symbol von Leben. Und er ist der Mensch, er ist verbunden mit töten Sachen, töten Körper, töten Menschen, ich weiß nicht. Tumat Met, Matzbiah, Rahman al-Itnatku, das ist eine totale Trennung von Heiligkeit. עד שמגיעים לדרגה של טומאת מת. ולמען יהודי זה, und für diese Jude, נדרש מן הכהן שלא להתחשב ברוחניותו ולהיטמא, בכל זאת כדי לסייע ליהודי זה ולהיטהר. Und muss konzentrieren zu diese Jude und einfach helfen. Und das ist auch dieselbe Geschichte für der Sota. Was passiert in der Sota? Löschen wir Gottes Name. Es gibt nicht mehr wichtig als das. Es ist eine super große Sünde, zu sagen, der Gottesname für gar nichts, zu löschen der Gottesname in die Halachot von Sofrim, schreiben Mezuzah, Sefer Torah. Wenn schreibst du einen Gottesname, das ist sehr kompliziert. Du kannst nicht löschen einen Teil von den Buchstaben und so weiter. Jetzt, was machen wir? Löschen wir einfach mit total Ruhe der voll Gottesnames, zu was? Helfen und bringen Ruhe und Frieden zu Hause zwischen einem Mann und seiner Frau. Shalom Bayit. So, diese Geschichte zeigt uns, aber das kostet. Das kostet, ich lösche Gottes Name. Eine kleine Sache, die ist wichtig auch zu erinnern und zu wissen, das meint nicht, dass, okay, die Gefahr ist auch die andere Seite. Weil danach, okay, ich helfe, Gottes Name ist nicht wichtig. Danach, du kannst auch verloren die Wichtigkeit von Gottes Name, von Mitzvot machen.
Ich helfe, ich mache keine Tefillin, ich habe keine Zeit, weil ich helfe. Wir wollen auch, wenn kommt ein Tag und plötzlich ich habe nicht das Gefühl, wie wichtig und etwas ist auch, dass ich muss arbeiten damit. Wir sollen auch sehr aufpassen und noch einmal sehr ehrlich sein. Ehrlich, das meint, ich weiß, wo ist es wichtig. Ich wollte gerne dort gehen, zur Synagoge zum Beispiel. Ich gehe nicht dort, nicht weil das ist nicht wichtig und ich gehe wichtig, weil es gibt etwas, ich muss das machen. Aber wenn das bekommt etwas gewöhnlich, ja, eine Gewohnheit. Genau, Gewohnheit, wenn es gibt keine andere und du machst richtig etwas korrekt und das ist gut, du machst das Beste, aber pass auf auch. Es gibt auch, verstehen. Ja. Wir sind niemals in die, es gibt immer Gefahr. Nein. Es gibt immer Gefahr. So, das war nur die kleine Punkt hier. So, auch bei die בסוטה. וכך גם לגבי אפר סוטה. החידוש של מסוטה, שכדי לעשות שלום בין איש לאשתו, אמרה תורה שמה שנכתב בקדושה ימחה על המים, der Name, dass war geschrieben mit Heiligkeit, wir sollen es lösen auf mit Wasser. אין חילול הקודש גדול יותר. Es gibt nicht mehr Profanation. Genau. Keine größere Erniedrigung. Als das, als Löschen Gottes Name, Rahman al-Islam, מאשר מחיקה בכוונה, mit Absicht. Das ist meine Fehler. Ich weiß, was ich mache. Ich weiß, wer ist geschrieben auf diesem Papier. Trotzdem mache ich das. Es ist etwas relativ stark. Trotzdem, der Tora erlaubt und der Tora ist eine Pflicht, das zu machen. והנה למען עשיית השלום בין איש לאשתו מוחקים את שם השם. Um zu helfen in der Freude, in der Frieden zwischen einem Mann und einer Frau, machen wir das. Das ist auch unglaublich, wie wichtig ist der Shalom Bayit und was der Tora ist bereit zu machen dafür. ומדובר כאן על אישה שהתנהגה באופן הנוגד לחלוטין את הצניעות. Und hier sprechen wir über eine Frau. Es gibt keine Beweis? Ja, keine Beweis, aber trotzdem, etwas ist passiert. Es gibt einen Zweifel. Zweifel kann nicht allein. So etwas, was nicht okay. Wir wissen nicht, wie viel wie viel nicht okay ist. Aber trotzdem, שאף לאחר התראת הבעל לכינוי היא לא נשמעה, והגיעה שוב למצב של סתירה. ועל אף כל זאת קובעת התורה שלמען השלום ואפילו למען אשתה זו, כדאי ומצווה למחוק את השם הקדוש. Und trotzdem für diese Frau, für diese Paar, machen wir alles und löschen wir Gottes Name. Jetzt, der Rebbe bringt eine interessante Geschichte, die geht in dieselbe Richtung von diesem Thema, zwischen Rabbi Pinchas ben Yair und Rabbi Shimon bar Yochai. Alle sicher kennen Rabbi Shimon bar Yochai, aber nicht so viel Rabbi Pinchas ben Yair. So Rabbi Shimon bar Yochai und Rabbi Pinchas ben Yair haben gelebt ungefähr in dieselbe Zeit, ein bisschen mehr die Zerstörung von dem ersten Tempel. Und das ist nicht klar, es gibt zwei Versionen, ob Rabbi Shimon ben Yair war der Schwiegervater von Rabbi Shimon bar Yochai oder er war der Schwiegersohn von Rabbi Shimon bar Yochai. Kleiner Unterschied, ja. Aber nach dem, wahrscheinlich, es gibt eine Meinung in der Zohar, weil Rabbi Shimon bar Yochai der Zohar, und es gibt auch eine Meinung in der Talmud. Aber das ist wichtig zu wissen, sie haben gelebt dieselbe Zeit. Und einmal, Rabbi Pinchas ben Yair, hat gefragt, Rabbi Shimon bar Yochai, eine Dvar Torah zu sagen über Para Aduma. Und Rabbi Shimon hat gesagt, okay, und hat gefragt, selbst seinen Sohn, Rabbi Elazar, dass hat gelebt zusammen in diese Höhle, diese Ort zusammen mit seinem Sohn, hat gefragt zu Rabbi Elazar, zu einer Erklärung zu sagen. Und der Rebbe sagt, warum nicht selbst zu sagen? Der Zohar erklärt, dass Rabbi Pinchas ben Yair hat
ein Gefühl, sie waren Tzadikim, sie haben ein Gefühl nicht wie uns, Gefühl über eine gute Ice Cream oder eine gute Hamburger. Ein Gefühl über Mitzvot, über richtige Sachen. So Rabbi Pinchas, plötzlich hat ein Gefühl, genau, für die Mitzvah von Chukat Torah, von der Mitzvah von der Rote Kuh. Er hat gefragt, seine Schwiegervater oder Schwiegersohn, kannst du eine Dvar Torah sagen darüber? Und Rabbi Shimon hat gar nichts gesagt und er hat selbst gesagt zu seinem Sohn, zu sagen. Warum so? Der Rebbe sagt, weil das ist genau das Thema von der Rote Kuh. Aber Pinchas, er hat gewusst über die Rote Kuh, er kann selbst sagen, aber er hat verstanden, dass uns zu Richtige helfen und zu Richtige Gute machen, das ist nicht genug gut zu machen in Tat. Weil heute ist okay, morgen vielleicht nein. Wir sollen investieren in der Essenz von dieser guten Tat. Das ist einfach unsere Ego in die Seite lassen. Deswegen Rabbi Pinchas Ben Yair wollte nicht selbst die Dvar Torah sagen. Alle Rabbiner normalerweise lieben Dvar Torah sagen. Aber gesagt, ich wollte aber, insbesondere ich habe das Gefühl, dass jemand anders soll etwas sagen. Das wäre mehr die Wahrheit. Insbesondere in diesem Thema von Helfen. Deswegen er hat gefragt, Rabbi Shimon Bar Yochai. Und Rabbi Shimon Bar Yochai hat gesagt, okay, ich soll jetzt ein Dvar Torah sagen über Paraduma. Er hat dieselbe gemacht. Er hat nicht selbst gemacht, sondern er hat seinen Sohn Elazar gefragt, und am Ende Rabbi Elazar, jemand soll etwas sagen. Und der Rebbe sagt, es ist interessant, das ist ein Zufall, Elazar war auch der erste Mann, der Sohn von Aaron HaKohen, von dem Bruder von Moshe. Er hat vorbereitet die erste rote Kuh in der Geschichte. So, das ist ein Zufall, dass der Sohn von Rabbi Shimon mit demselben Namen von der Sohn von Aaron HaKohen, beide sind Elazar. Besonders die Name von Elazar ist verbunden mit dieser Mitzvah von Paraduma. Das ist wie der Vater von dem Rebbe, Rabbi Levi Yitzchak, der Vater von der Rebbe, hat viele Kommentare geschrieben über der Zohar. Er erklärt diese Geschichte von der Zohar. Lesen wir jetzt in der Text. לפי ההסבר של אל על הקשר שבין ואנוכי עפר ואפר לבין פרה אדומה יוסבר טוב יותר סיפור המובא בזוהר בקשר לפרה אדומה. Jetzt, das haben wir verstehen, die Bedeutung, die richtige Bedeutung von die rote Kuh und der Sota, das wird uns helfen, uns zu verstehen, eine Geschichte von den Zohar über der rote Kuh. מסופר בזוהר, ist erklärt in der Zohar, שרבי פנחס בן יאיר ביקש מרבי שמעון בר יוחאי לומר, מילתא חדתא בפרשת זאת חוקת התורה. Rabbi Pinchas Ben Yair hat gebetet, Rabbi Shimon Bar Yochai, so eine kleine Wort sagen über Zot Chukat Torah, der Mitzvah von Rote Kuh. Rabbi Shimon Bar Yochai bikesh mit Rabbi Elazar beno lomar milta chada. Rabbi Shimon hat gefragt zu seinem Sohn Rabbi Elazar. Bekach asa Rabbi Elazar und so Rabbi Elazar hat gemacht. Avi Mori, Rebbe sagt, meine Vater, meine Meister, so Rabbi Levi Yitzchak. מבאר בהערותיו לספר הזוהר, ערך כלל in der Erklärung von der Zohar, שהסיבה לכך שרבי פנחס בן יאיר רצה מילתא חדה בפרשת פרה אדומה דווקא היא משום שדרגתו של רבי פנחס בן יאיר הוא על דרך אברהם אבינו. Weil Rabbi Pinchas Ben Yair hatte wahrscheinlich eine große Verbindung mit Avraham Avinu. Und bei Avraham ktiv und bei Avraham steht geschrieben, ואנוכי עפר ואפר, ich bin Hasche und Staub. שבשביל שאמר, זכו, und weil hat so gesagt, Avraham Avinu, wir haben auch die Staub und die Hasche bekommen als Mitzvot mit der Sota und der rote Kuh. לפיכך ביקש שאומר בפרשת פרה דווקא. Deswegen hat gefragt, zu eine Dvar Torah über dieses Thema. Wenn Uwan, aber das ist nicht verstanden. Verständlich. Nicht nachvollziehbar. Okay. אם עניין פרה אדומה קשור במיוחד לדרגתו של רבי פנחס בן יאיר, מדוע לא אמר הוא בעצמו מילתא חדה בפרשת פרה אדומה? Warum er nicht selbst? Er war ein großer Rabbiner, er kann nicht sagen. Rabbiner haben immer viel Zeit. Er kann nicht vorbereiten eine Dvar Torah über Para Aduma. Was macht er denn? Genau.
Shabbat hier, nicht da, das ist nicht seriös. Bekar Rabbi Shimon Bar Yochai. Rabbi Shimon hat die Sorge geschrieben. Ja, er hat keine Zeit. Wir können viel, aber Rabbi Pinchas, אשר רבי פנחס בן יאיר ביקש ממנו לומר מילה אחת עתה, משום שעניין פרה אדומה קשור לדרגתו של רבי שמעון בר יוחאי. כפי שמבאר שם אבי מורי, אף הוא לא ביקש, אף הוא לא אמר זאת, אלא ביקש את הדבר מרבי אלעזר בנו. זו רבי פנחס בן יאיר, hat nicht, viele andere Freunde, Rabbiner. Hat insbesondere Rabbi Shimon Bar Yochai gefragt, weil hat gewusst, dass auch Rabbi Shimon Bar Yochai ist verbunden mit Avraham Avinu. Aber trotzdem, Rabbi Shimon hat gefragt, seinen Sohn Elazar. לפי האמור לאל, שדברי אברהם אבינו ואנוכי עפר באפר, קשורים לפרה אדומה משום הנהגתו במיוחד במידת החסד באופן של התבטלות יש לומר. Nach, das haben wir früher erklärt, über die richtige Bedeutung von was ist Gute. Und Gute ist richtige verbunden mit dieser Itbatlu, diese Selbstlos, diese, ja, genau. הקשר בפשטות בין רבי פנחס בן יאיר למידת החסד של אברהם מתבטא בכך שרבי פנחס בן יאיר עסק בפדיון שבויים. Auch wichtig zu wissen, Rabbi Pinchas ben Yair, was hat gemacht den ganzen Tag? War sehr beschäftigt mit befreien Leute von Gefängnis. Das ist eine große Misla und einmal sammeln Geld, nicht führen damals, das war so. Also nicht alles. Ja. Auch wenn jemand ist im Gefängnis, hat nicht gut gemacht. Auch heute, wenn jemand ist im Gefängnis und hat etwas schlecht gemacht, ist trotzdem eine Mitzvah, ihm zu helfen. genau. שכאמור לאל, זהו סיפור הראשון בתורה אודות מידת החסד של אברהם, שזהו חסד הכרוך בהסתכנות למען הצלת הזולת. So, das war auch die erste Geschichte von Abraham, dass hat probiert, seine Cousin Lot zu befreien. Ja. והנה רבי פנחס בן יאיר רצה לבטא את הקשר שלו למידת החסד של אברהם באופן המיוחד שבזכותו זוכים לעפר הפרה, דווקא באותו עניין עצמו, על ידי חידוש מילתא חדא בפרשת פרה. So, wollte erleben diese Erfahrung von Para Aduma, von Avraham Avinu, deswegen wollte er etwas hören darüber. Braucht Kraft, braucht Energie, gehen zu dem Thema von Avraham Avinu. ובאותו אופן של חסד, ולכן הוא ויתר על הזכות לגלות מילתא חדא. deswegen hat verzichten, zu sagen eine Dvar Torah, und hat gegeben zu jemand anders. Und das selbst war die beste Vorbereitung, die beste Weg nach dem Weg von Avraham Avinu. שזוהי זכות נפלאה, כדי לזכות רבי שמעון בר יוחאי בזכות זו. וכך קיים במסירות נפש ברוחניות למען יהודי אחר. hat מסירות נפש gegeben, hat nicht gesagt, der Dvar Torah, hat gegeben diese Schut, diese Verdienst, diese Ehre zu jemand anders. וכך רבי שמעון בר יוחאי ויתר אף הוא על זכות זו. רבי שמעון, hat dieselbe gemacht. כדי לזכות בה את רבי אלעזר בנו ולהעיר, und wir sollen auch eine kleine Noten sagen, von der Vater, von der Rebbe, שרבי אלעזר אמר את המילתא החדא על דרך כמו שהפרה הראשונה נעשית באלעזר הכהן. Das ist interessant zu sehen, dass am Ende Elazar hat gesagt, wie Elazar, der Sohn von Aaron. Zu Schluss, vor das Lesen wir der Tabelle, die Zusammenfassung, das ist, wird uns zu helfen zu erklären, ein Konzept von Kabbalah, aber das ist nicht nur Kabbalah, das ist einfach die tägliche Tage, vor allem von uns, die Konzept von Amtakat HaGevurot. Süße machen die Gevurah. Es gibt etwas stark, etwas Stärke, ich brauche ein bisschen Positivität. So, das ist genau, wenn gehen wir in diese Richtung, alles wird anders als das sieht aus. לסן wir das drin. וזוהי הטעם לכך שאנוכי עפר באפר הביא לידי עפר פרה ואפר הסוטה. כי החידוש העיקרי שאנוכי עפר באפר לא מתבטא בחסד עצום במאה החטא.
Shemaim Romzim Lechesed. Тебя не видно. אלא בכך שהוא הופך גם את מידת הגבורה לחסד. Jetzt kommen wir zu den Ende und auch machen die Verbindung zwischen Abraham und Gevura. In der Tat, Поэтому, чтобы было видно, главное, rote Kuh ist etwas von Strenge, ist etwas von Gevura, aber jetzt, das haben wir nicht verstanden, was war der Dienst von Abraham, das ist nicht mehr ein Gegenteil, weil Abraham arbeitet auf dem Essenz von der Dienst. Великолепно. Danach, ich bin auch bereit, machen etwas Strenge, ich bin auch bereit, eine Strafe oder sprechen mit meinen Kindern, ich bin stark, ist nicht gut. Ich mache meine Ego, meine Wuten, alle diese schmutzigen Sachen in Seite. Aber ich sage zu meinen Kindern, liebe Kind, das ist nicht gut, du sollst das wissen. Das ist bringen Positivität, bringen Chesed in Gevura. Und wenn du bist trainiert, mit Gute erstmal, Gute machen in die richtige, danach auch die schwierigen Sachen zu machen, wird einfach zu machen in die richtige Richtung. мотивации. וזו המשמעות של שריפת הפרה. Das ist auch interessant, dass verbrennen wir der Kuh. Главное, Was passiert, wenn verbrennen wir etwas? праздник вроде Die äußerliche Sache ist vorbei, bleibt was? Die Hasche. Die Hasche ist die Essenz. Das ist genau der Dienst von Abraham. Abraham Очень хорошо. war so eine große Tzadik, er war bereit und er hat gemacht, zu gehen und zu erreichen, die Punkt, die Essenz. Und nicht nur, ich bin ein guter Mensch, ich bin schön mit alle. Das ist nicht Abraham. Abraham ist der Mensch, dass er geht drin und danach, in seinem Fall, er war Spezialität in Gute. Aber theoretisch, er kann auch etwas anderes machen. лично. וזו המשמעות של שריפת הפרה, מתקת הגבורות, ומכך נוצר אפר הפרה. כמבוא בליקוטי תורה, שזו המשמעות של אפר, שבמקום פרה פר ה. Das ist auch sehr, das ist ein kleines Spiel, wenn verstehen Sie Hebräisch, das ist mehr klar und einfach zu verstehen, aber para, die Kuh ist par mit he am Ende. Afar, Staub, nicht Staub, Entschuldigung, Hasche, ist auch Paar, siehst du hier, Peresh, aber Aleph. So plötzlich die He ist nicht mehr hier und jetzt ist gibt eine Aleph am Anfang. Was das meint? Als Anfang ist der eine große Kuh. Wenn mache ich meine Arbeit, meine Mühe, meine Meditation, ich weiß nicht, wie alle in seine Weg, danach ich komme zu der Essenz. He ist 5, Aleph ist wie viel? Aleph ist wie viel? 1. Genau, so ich komme zu der Essenz, zu dem Punkt. Und ich bin nicht verloren in die Details, ich gehe zu dem Punkt. Und das ist die Arbeit von Verbrennen, die Para. Und was bleibt mit mir? Die Afar, die Hasche. Die He, par He, מושג הרומז להי גבורות, כדי לאל בסעיף א' נעשה עפר א' פר, שא' היינו הגבורה כמו שהוא בשורשו. Jetzt, ich sehe die Strenge, aber nicht als Strenge, die Strenge wie ist von der Quelle. So wie im Leben, viele Mal bekommen die strenge Sachen, Herausforderungen in der Arbeit, Herausforderungen mit Familie, Herausforderungen, es sind viele Herausforderungen. Aber wenn ich mache diese Arbeit mit mir und mit Sachen, die passiert in meiner Umgebung, ich mache eine Transformation einfach zwischen die Para, die Kuh, bis die Hasche, die Gvura, die als Anfang war hier, die He, die 5, jetzt ist nicht hier, jetzt ich sehe nur die Aleph. Ich sehe Gott, ich sehe nur ein. Und das ist das Ziel am Ende. Am Takata Gvura Beshorshan machen wir süß die strenge und die schwere Sachen. וזהו החידוש גם באפר סוטה, ההופך את המים המרים שגם מים המרים, und das ist auch die genau Punkt mit der Sota, dass diese Wasser, wo war Gottes Name war bitter, und am Ende, wenn die Frau das getrunken und hat gar nichts gemacht, das war eine Quelle von Segen und Vinitka, Vinisrea, danach der Talmud sagt, dass wenn es war schwer für diese Frau zu bekommen, Kinder zu kriegen, sie kriegt einfach und nur gute Sachen. Lesen wir schnell der Zusammenfassung und danach, wenn es gibt Fragen, gerne
Gerne. Gerell macht sich bereit. Ja. So, И kleine. Ja. похороны Авраама тоже, в принципе, So, erstmal, wir haben gefragt, was ist die Verbindung zwischen Abraham, die rote Kuh und die Sota, außer die Hasche und die Staub mit der Wort einfach. Weil Abraham hat gesagt, ich bin Hasche und Staub. Und auch bei die Sota und bei die rote Kuh ist die Staub und Asche. Aber was ist die tiefere Bedeutung? Wahrscheinlich, die rote Kuh ist wahrscheinlich Gewura-Strenge. Was ist der Motor, die Referenz? Es gibt zwei Kategorien von Gute. Chesed wegen meines Egos oder Chesed wegen der anderen, wegen der Emet, die Wahrheit. поэтому вполне логично. Beispiel, ich helfe, und auch zum Beispiel, wenn jemand, will helfen, aber du sagst, ich brauche nicht. Trotzdem sagt, ja, du brauchst, ja. Das ist zum Beispiel helfen mit Ego. Er hat gesagt, er braucht nicht. Manchmal, der Mann sagt, ich brauche nicht, aber er braucht. Aber du musst noch einmal ehrlich und sehen, vielleicht, er braucht nicht, aber ich wollte zeigen, ich bin gut, das ist mein Problem, Entschuldigung. Geh zurück zu Hause. Das ist ein Beispiel. Oder nicht geben, um zu zeigen. Oder nicht geben und erwarten etwas zurück. Ich gebe und wenn ich wird etwas verloren, wie Abraham und die drei Gäste. Das ist die Bedeutung, die Konzept von der Das war, als er das verlassen hat und 3 Gäste empfangen. Genau. Das ist die Bedeutung, das Konzept von rote Kuh. Ich helfe, aber danach bin ich unrein. Auch die Sota, der Name von Hashem, ist gelöscht. Например, когда Сара Pinchas ben Yair, ja, Entschuldigung. предлагает, чтобы она стала женой Авраама, да, то есть уже взял, и когда Ist klar? So, auch bei die rote Kuh sehen wir diese Opfer, dass ich bin bereit взял, zu unrein sein, weil die Vorbereitung. Auf den geht es über. Das Genau. muss man noch mal sagen. Genau. Derjenige, der den anderen reinigt, wird dadurch selber unrein. Und sehen wir dieses Konzept auch bei die rote Kuh, dass der Mensch selbst, er bekommt Unreinheit. Und bei die Sota verloren wir die Gottesname. Ja. Und diese interessante Geschichte mit Pinchas ben Yair ist gewohnt so ungefähr in den Jahren 200 von der gewöhnlichen Zeit. Schwiegervater von Rabbi Shimon Bar Yochai, Schwiegervater, und verzichtet diese Heere von Dvar Torah sagen. Mit dieser Methode auch schwere Sachen von Gewura wie Vorwurf, Strafe, Rat, Frage. Alle die Sachen sind schwer. Das ist alle eine Frage zu stellen, Rat geben, eine Strafe geben, einen Vorwurf sagen. Es ist von der Ebene, von dem Bereich von Gewura. Aber wenn mache ich diese Methode und ich liege mein Ego in Seite, plötzlich die Para ist Afar. Die He ist nicht mehr He, die Gewura ist nicht mehr He. Und wenn ich bin herrlich, ich sehe nur die Positivität und den Geschmack. Vor eine Werfer, so kleine Rat, einfach, wie machen wir das? Zum Beispiel, wenn ich wollte etwas sagen als Vorwurf für jemand in meiner Umgebung, Arbeit, Familie oder Freunde und so weiter, wenn ich fange an mit etwas Positives. Ich habe dich sehr gerne, aber... Genau, aber das ist nicht ein Witz. Das funktioniert so. Darum ist bei uns bei Bad Alexanderplatz das Bad, das Aber so legendär geworden, weil Nathan immer so anfängt. Bla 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 bla. Aber Bad, wie er sagt. So, wir sollen immer anfangen mit etwas Positiv, zu zeigen zu diesem Mensch, dass du bist hier nicht zu stören, nicht zu zeigen, wie du bist schlecht. Du bist wunderbar, aber Was? genau. Und zum Schluss eine kleine, auch interessant, ich habe gehört, in die Domain, in die Ebene von Kinder und Eltern bei Erziehung. Die Ebene von den Eltern normalerweise ist Intellekt. Die Ebene von den Kindern, in der Chassidut, Chochma Bina Da'at, die Teil von der Intellekt, das sind die Eltern. Und die Kinder sind die Gefühle. Genau, normalerweise auch das funktioniert bei jedem Mensch selbst. Er versteht was, er versteht, gut ist, zu kommen zu Online-Shurim, danach er liebt. Seine Gefühl ist auch hier dabei.
er versteht, wie schlecht ist nicht zu kommen zu Online-Schurim. Seine Gefühl ist auch dort. Ja. Aber, genau, aber erstmal Intellekt. Ja. Danach Gefühl. Wenn deine Kinder hat etwas schlecht gemacht, nicht mit dir, den Kindern, ich bin sicher, sind perfekt, aber in meinem Fall. Wir werden sehen. Genau, in meinem Fall. Danach, wenn, ich bin sicher wütend, das ist automatisch. Es gibt Stress, es gibt Aggressivität bei den Kindern. Die automatische Sache ist, zu bekommen auch Aggressivität und zu sagen, weißt du, das ist nicht gut mit Aggressivität. Ja, aber das Kind braucht Eltern. Jedes Kind braucht Eltern. Wenn deine Reaktion mit deinen Eltern ist auch mit Gefühl, du bist ein Kind. Du bist wie Kinder. Genau. Du musst aber Intellekt sein. So, wenn du sagst zu deinem Kind, mit total Ruhe drin, das ist nicht gut, wow, plötzlich auch ohne Ton und er wird zu dir mehr hören. Und weil jetzt du bist eine Eltern. Ein Kind, das er braucht Eltern, er braucht nicht andere Kinder. Es gibt die Brüder dafür. Aber er braucht das. Vier Brüder. Genau, er braucht alle, so deswegen, das ist die Punkt über einfach bringen Licht in genau. Es gibt Fragen? Oder alles okay? Nein. Simon, alles ist klar? Alles ist klar? Felix, Simon, alles okay? Tova, Silke? Ja, danke schön. Ja, Baruch Hashem. Ja, super. Hannah, Nirit, Netanel, Shirel. Ich habe eine Frage. Herr Ebel, alles Ja. klar? Alles klar. Sie haben es wunderbar dargestellt, zu meinem Verständnis. Danke. Eliau, Vielen, vielen Dank. klar? Ja, das ist einfach zu lernen. Jetzt, wenn kommen wir zu die Praxis. Ich bin nicht gut für Fragen. Für praktisch, ich bin gut für Theorie. Auch, ich bin nicht sicher, aber für praktisch, das ist ein anderes Thema. Aber mindestens wissen wir ein bisschen, was sollen wir machen. Shabbat Shalom an alle. Und, Shalom, Nathan, vielen Dank. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom, Mashiach now. Gute Nacht. Ja, kommt Shabbat gut nach Hause. Shalom, alles Gute, gute Nacht. Amen, Amen. Bye. Gut Schaff. Bye, bye. Bis nächste Woche. Ciao. Vielen Dank. Amen, Amen, Amen. Aber mit Mashiach, ja? Sicher, in Jerusalem, online zwischen Straße, ja. Alles Bye. klar. Shalom. Bye. Oh.